Ja, Tag. Heute richten wir mal die Bremssättel so aus, dass die Bremse nicht mehr schleift. Variante 1, um das auszurichten. Beide Schrauben vom Bremssattel öffnen. Bremse ziehen. Und mit dem richtigen Drehmoment wieder anziehen. So. Schleift noch, obwohl ich beide angezogen hatte. Völlig irre, oder? So, Variante Nummer 2. Man öffnet beide Schrauben vom Bremssattel. Die muss man so oder so öffnen. Bremssattel ist lose. Dann geht man an seinen Werkzeugkoffer, schnappt sich dieses Birdsman Tool, legt es vorsichtig über die Bremsscheibe, schiebt das Teil zwischen Bremsbelägen und Bremsscheibe und zieht die Schrauben mit dem richtigen Drehmoment wieder an. Beide. Dann entfernt man dieses Tool wieder und läuft frei. Das ist eigentlich echt eine ziemlich geile Erfindung. Variante Nummer 3. Man öffnet beide Schrauben. Wie gehabt. Und schaut von hinten durch, dass der Spalt zwischen Bremsbelägen und Bremsscheibe auf beiden Seiten gleich ist. Und wenn das dann so aussieht wie hier, dass zwischen der Bremsscheibe und jedem Bremsbelag der identische Abstand ist, läuft es auch einwandfrei, ohne zu schleifen und völlig ruhig. Ja, dann bis zum nächsten Video. Lasst ein Abo und ein Like da, ihr kennt den ganzen Scheiß.